Lieber Michael Schumacher, fährst du immer im Kreis, wird der Motor ganz heiß. Puh, apropos heiß, ganz schön heiß heute hier. Halt, Moment, das bin ja ich. Ich bin schon ein geiler Typ. Vielleicht sollte ich mir noch ein paar Haare transplantieren lassen. Oder so ein Vollbart. Boah, wäre das geil. Ein Vollbart. Das würde meiner Genialität und meiner Größe auf jeden Fall entsprechen. Tobias, wir sind schon auf Sendung. Okay, dann schneid das raus, Olli. Nicht, dass die Leute hier noch herausfinden, dass es nur um mein Ego geht. Ich grüße dich bei Kritik des Veganismus. Schön, dass du hier bist auf dem besten Kanal zu Tierethik und Veganismus, wie ich in aller Bescheidenheit sage. Selten zuvor wurde so tief und so erhaben über Veganismus nachgedacht. Wer mich noch nicht kennt, ich heiße Tobias Rhein, wie der Fluss, nur ohne Haar, wie ich immer sage. Dieses Jahr habe ich einen 63 Kilometer Marsch mit 1700 Höhenmetern absolviert. Bei Quizduell habe ich 18 von 18 Fragen richtig beantwortet. Berufen und qualifiziert bin ich als Philosoph, Soziologe, Gesellschaftstheoretiker und Psychologe. Ich habe zwar keinen Abschluss in Psychologie, aber ich habe hier so ein dickes Psychologiebuch zu Hause. Leider musste ich mit vielen Leuten brechen, weil sie meine Leistungen nicht anerkannt haben. Andere dagegen sehen mich als Pionier in der veganen Bewegung. Wie König Midas wird alles zu Gold, was ich anfasse. Ich treffe Ziele, die andere noch nicht mal sehen. Nico Rittenau ist zur Vernunft gekommen. Als Ernährungswissenschaftler hat er sich intensiv mit Studien beschäftigt und vorurteilsfrei die vegane Ernährung und den Veganismus angeschaut und analysiert. Der Anlass: seiner ehemaligen Freundin ging es besser, als sie Eier aß. Danach berichteten viele andere Vegane ebenfalls, dass sie sich mit tierlichen Produkten besser fühlten. Aus Sorge also hat Nico Rittenau dem Veganismus abgeschworen. Aus Sorge um seine Freundin, aber auch aus Sorge um andere, die unter veganer Ernährung leiden könnten. Und weil seine Sorge so groß ist, verkauft er passende Nahrungsergänzungsmittel und ethisch einwandfreie Eier und Fleisch. Der Hate, den er aus der veganen Bewegung bekommt, ist völlig unberechtigt und zeigt eigentlich nur, Ideologie blockiert Wissenschaft. Zumal Vegane ja ebenfalls Tiere töten. Aber das Leben einer Maus ist ihnen halt nicht so wichtig wie das Leben einer Kuh. Das ist die Geschichte, die Nico Rittenau über sich erzählt, auf seinem Instagram- und YouTube-Kanal, in seiner WhatsApp-Gruppe, bei Coach Steph, bei Doc Timo Osterhaus, bei Unscripted und vielen anderen Auftritten. Ich möchte eine andere Geschichte erzählen über Wissenschaft, Ideologie, Unternehmertum und Narzissmus. Narzissmus ist wie ein Puzzle. Mit einem Puzzlestück allein sehen wir noch kein ganzes Bild, aber wenn wir mehrere Puzzlestücke zusammenfügen, erhalten wir ein vollständigeres Bild. Schaut euch also die Videoteile komplett an. In einem extra Video werde ich dann auf Kommentare und naheliegende Einwände eingehen. Warum dieses Video? Weil Narzissmus eine Gefahr sein kann. Oder mit den Worten Vegandalfs: Den Narzissten in seinem Lauf halten weder Kritik noch Argumente auf. Weil Narzissmus Mangel an Empathie bedeutet und das relevant für Veganismus ist. Weil wir durch Narzissmus auch uns selbst und unsere Gesellschaft verstehen können. Weil der Begriff Narzissmus sehr, sehr oft benutzt wird und deshalb kritisch geprüft werden muss. Weil Psychologie eine Wissenschaft ist und der Vorwurf Psychologisierung eine rhetorische Finte ist. Weil wir Narzissmus unterstützen, die fliegenden Affen, die wir sind. Und weil narzisstische Personen andere instrumentalisieren und damit unethisch handeln. Keine Sorge, ich diffamiere Nico Rittenau nicht. Ich diagnostiziere ihn auch nicht. Es geht um eine sachliche Auseinandersetzung mit einem heiklen Thema. Ich möchte Nico Rittenaus inszenierter Sorge echte empathische Sorge entgegensetzen. Wir müssen uns schützen. Narzissmus kann eine Spur der Zerstörung hervorbringen. Narzissmus kann wortwörtlich über Leichen gehen. Wenn wir jetzt schlachten, dann muss ich auch das können. Weil wenn ich es nicht kann, wenn ich jetzt nicht das Huhn nehmen kann, töten kann, ausnehmen kann, verarbeiten kann und dann essen kann, dann ist das ein Konstrukt, was ja nicht für mich funktioniert. Ich kann ja nicht etwas empfehlen, was ich nicht selber machen würde. Und ich war sehr überrascht, wie problemlos das war. Nicht, weil ich emotional abgestumpft bin innerhalb von diesem kurzen Teil, sondern weil ich gesehen habe, dass es, wenn du nimmst das Tier bekommt nichts mit, du betäubst es, das Tier wird dann ausgenommen. Also ich habe versucht, in mir irgendeine
ethische Begründung zu finden, warum das, was ich mache, falsch ist. Und ich habe keine gefunden. Unter dem Aspekt, dass ich davon ausgehe, wirklich mit allem, was ich bis jetzt gelesen habe, davon ausgehe, dass diese Nährstoffe, die aktuell nur in diesen tierischen Produkten stecken, für das gesunde Überleben der Menschheit bis auf Weiteres zumindest unumgänglich sind. Und vor allem, als ich halt gesehen habe, wie gerade Hühner sind kleine Dinos, das sind solche Bastarde, die hacken sich teilweise auch gegenseitig tot. Gerade die Männchen sind wirklich, wirklich richtig unangenehme Gefährten. Da hat auch meine Empathie auch ein Stück weit noch abgenommen, weil die hacken sich auch gegenseitig tot und fressen sich auf. Sind wir nicht alle ein bisschen narzisstisch? Absolut. Narzissmus ist wie ein Spektrum. Wir alle haben narzisstische Züge in uns. Die einen mehr, die anderen weniger. Problematisch ist, wenn es zu viel wird. Wie bei Einkommen. 1.200 € im Monat, nicht reich, aber überlebensfähig. 6.000 €, wohlhabend, aber nicht eindeutig reich. 500.000 € definitiv reich. So ist es bei Narzissmus auch. Es gibt fließende Übergänge vom gesunden Selbstwert bis zum übertriebenen Selbstfokus. Nicht alle narzisstischen Züge sind schlecht. Gesunder Narzissmus hilft uns, uns in der Welt zu verankern, für unsere Interessen einzustehen und Anerkennung und Schutz zu suchen. Ohne ein bisschen Narzissmus würden wir nicht viel erreichen. Wer ist die ursprüngliche narzisstische Person? Was denkst du? Ein Baby. Es will rund um die Uhr Aufmerksamkeit. Kommt es diese nicht, dann schreit es oder wehrt sich. Das ist völlig normal. Mit der Zeit lernt es, auch andere Menschen haben Bedürfnisse. Der Narzissmus wird sozial verträglicher, aber hin und wieder bleibt ein Mensch in der Entwicklung narzisstisch oder entwickelt noch viel mehr Narzissmus mit ganz anderen Möglichkeiten als ein Baby. Eine erwachsene narzisstische Person muss nicht schreien und weinen, auch wenn das durchaus manchmal vorkommen kann. Sie findet andere Wege, Aufmerksamkeit und Macht zu bekommen. Und wenn sie erfolgreich ist, wird sie Präsident der USA, Fraktionsvorsitzender der CDU oder Parteivorsitzende der AfD. Oder sie gründet eine Partei mit ihrem Namen, moderiert Germany's Next Topmodel oder geht zu Unscripted und inszeniert sich als Wissenschaftler. Wir sollten nicht leugnen, dass es narzisstische Personen gibt. Falsche Rücksichtnahme hilft uns hier an der Stelle nicht. Wenn etwas wie eine Alge aussieht, riecht und schmeckt, ja, dann ist stark anzunehmen, dass es eine Alge ist. Dafür gibt es Kriterien. Wo leben Algen? Im Wasser. Und wo finden wir narzisstische Personen? In der Öffentlichkeit. Das ist ihr Biotop, da fühlen sie sich wohl. Und wie Algen Wasser brauchen, brauchen narzisstische Personen Aufmerksamkeit und Bestätigung. Sie brauchen uns. Narzissmus ist nicht gleich NPS, also narzisstische Persönlichkeitsstörung. Die NPS ist eine nicht unumstrittene klinische Diagnose, gestellt von TherapeutInnen. Wer eine NPS hat, ist immer narzisstisch, aber nicht jede narzisstische Person hat eine NPS. Entscheidend ist vielmehr, wer leidet unter dem Narzissmus. Die narzisstische Person selbst oder andere, dann spricht man von einer Störung. Ich spreche im Folgenden nie von NPS, sondern von NP, also narzisstischer Person. Narzissmus ist ein stabiles Persönlichkeitsmerkmal wie Empathie, Gewissenhaftigkeit oder Bescheidenheit. Über längere Zeit und in relevanten Lebensbereichen muss er sichtbar sein. Kurzzeitige Ich-Bezogenheit oder Abwehr von Kritik, das macht noch niemanden zu einer NP. Narzissmus kann grandios sein, vulnerabel, gemeinschaftsbezogen, bösartig. Psychopathie und Soziopathie können auftreten, müssen aber nicht. Wie erkennen wir nun eine NP? Suche nach Bewunderung, Grandiosität, Anspruchsdenken, Arroganz, Mangel an oder Fehlen von Empathie, Oberflächlichkeit, Tendenz zu Wutausbrüchen. Es müssen nicht alle Kriterien erfüllt sein, damit eine Person narzisstisch genannt werden kann. Und damit haben wir Kriterien an der Hand, um uns im nächsten Teil einer NP zuwenden zu können. Bis dahin, bleibt stabil, schützt euch und denkt daran, dass wir den Tierkonsum überwinden müssen.